Hallo, wir wünschen euch viel Spaß mit unserem neuen Speed-Bildvideo.
Da ich bisher noch kein Raumschiff-Set gebaut habe, hat mir der Aufbau viel Spaß gemacht. Eine geteilte Anleitung wäre hier allerdings besser gewesen, dann hätte man es auch nebeneinander zu zweit bauen können. Für dieses Set mit 1108 Teilen habe ich 1 Stunde und 53 Minuten gebraucht. Die Minifiguren wurden sehr schön umgesetzt. Allerdings hätte man noch eine Gamora oder den Helm von Star-Lord dazugeben können. Tatsächlich gefällt mir nun das rote Sichtfenster mehr als das durchsichtige vom Original. Der Preis mit knapp 100 € ist meiner Meinung nach für das Set okay. Wenn man es nicht sofort haben möchte, kann man auch auf 20 bis 25% Rabatt im Handel warten. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal.